Wastl, habe die Ehre, servus. Bin noch gar net ganz fertig. Hört ma mi überhaupt? Test, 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 test. Ah ja, geht. Is klar soweit, Wastl. Der Bastelwastl. Wo is denn rechts, wo is denn links? Bleib bloß stoh. Nur ins Mikrofonloch. Ah, so. Dann stimmt das so. Hey, Kamera, was tust du da? Das ist mi anschauen, du Plätztrum. Ah, jetzt. Jetzt. Hier da hinten auch Peace. So. Urlaub. Leck mi am Arsch. Wie schreibt man das? Urlaub. Ja. Bei mir is urig, aber ich hab absolut keinen. Aber das kommt noch. September muss ich noch aushalten ein bissel. So. Starten wir mal den Stream da. Ja, is was Guts, was Guts. Urlaub, oder bist du narrisch? Was haben wir jetzt da? Leck. Wenn ich dann da oben auch noch zwei Bildschirme hab, dann kenn ich mich gar nicht mehr aus. Aber das brauchst. Lass die offen. Sonst muss ich sterben. So. Ah, packen wir's einmal dann schön langsam. Ha! Das war das falsche Bild. Das will ich eigentlich gar nicht. Aber sowas von. So, jetzt, wenn ich da drauf drück, dann passiert nix. Bei die falsche Tasten, muss die nehmen. Das stimmt so. So, jetzt stimmt's aber. Servus, grüß euch und habe die Ehre, ein neuer Livestream zu Division 2. Was tu ich heut? Nix. Einfach nur ein bissel rumblädeln da, weil jetzt halt heut um 4, glaub ich, is ein Entwicklerstream angesagt. Da geht's dann um den neuen PTS-Server, hab ich das Gefühl. Kann ich jetzt aber noch net viel sagen. Jetzt Kruzifix, jetzt scheppert das scheiß Handy schon wieder, oder? Lass ma doch mal in Ruhe jetzt. So. Hilft aber net. Ja, Entwicklerstream um 16 Uhr auf Twitch. Kann ich net dabei sein, da bin ich dann in der Küche zwar im Kochen, aber ja, ich schreib mir's auf, ich lass nebenbei laufen. Ich hätt gern so wie einen Rehstream gemacht praktisch. Einen mit einem Reh. Na. Hirschstream war das wahrscheinlich eher. Stream. Der Asterix is online, oh, leck mich am Abend. Und der Stone, ja. Bist du narrisch, was tun die? Civic Center. Und der tut Downtown East. Ja, mit Asterix einmal mitrennen, der hackelt da wo zusammen und ja, mal schauen, ob er mitrennen darf. Ja, mal fragen. Laufen. Hast du noch alle oder geht's noch? Ob du noch alle hast oder geht's noch? Wenn du net aufhören kannst, gehst du raus. Ah. So. Was haben wir denn da? Wen haben wir denn da? Jetzt seh ich nix mehr. Und? Haben wir irgendwelche, ja. Ich hupf jetzt einfach bei irgendwann rein, oder? Werd mich schon net fressen. Belohnungen, Season Pass, die hab ich immer noch net alle. Ui, hier kann ich eigentlich nix kaufen. So, was haben wir noch? Ein paar Boxen. Oh mein Gott. Materialien, ich brauch Exokomponenten. Agent braucht Verstärkung, oh ja. Eine MoMA-Marke. MoMA-Marke. Ach, das Sau. So, was haben wir denn? Na, ein Blödsinn. Thaddeus. Oh Mann. Weg. Ich spring jetzt einfach einmal beim Stony rein, der wird mich schon net umbringen. Soziales. Oh je. Da muss ich schauen, Clan. Ah, jetzt is er weg. Ha, er hat mich gehört und schon is er abgehauen. Passt, so muss das sein. Dann lauf ich doch allein. Und wo lauf ich? Irgendetwas. Was is denn da? So. Exokomponenten farmen, Story-Modus. Ja. Es is net gegangen. Aber Story-Modus. Story-Modus is doch ein wenig fad, oder? Dann Projects, was haben wir denn da alles noch? NOS, Manning 2, oh Gott. East End, West End. Regierungsbunker, bah, das is alles irgendwie schon tausendmal gemacht. Dann machen wir ein bissel Vergeltungszeug. Aber ich muss noch, wie lang lauft denn das Event überhaupt noch? Moment. Muss ich mal nachschauen. Seasons, bla, Season-Ereignis. Das lauft noch 21 Stunden. Dann sollt ich eigentlich das noch ein bissel machen. Dann, ja, mal richtig. Hau ich hier ein paar Sachen. Nee, wurscht, wenn. Net grad just for fun jetzt halt. Kein Plan für gar nix. Hab ich überlegt, mach ich ein Video? Nein, mach ich kein Video. Glaub ich, spiel einfach ein bissel. Urlaub hat der Wassel. Mod gen Mittag. Brrr. Ja, jetzt aber. Wo geht's denn raus? Da geht's raus. Und? Erscheint. Wo sind sie denn erschienen? Wo sind sie? Nice. Zipfelklatscher. Oh, leck, das war fies. Ich glaub, du spinnst ein wenig. Was soll denn das? Langt's aber schon langsam, ey. Den machen wir breit, das kann doch net sein. Is da noch irgendwo so einer? Einmal Schlüssel, is gut. Da haben auch noch ein paar so Haubentaucher. Er hat kein Discord. Geh weiter, leck mich am Arsch. Was schreibt er? Bin nur vormittags drin, muss in der Nacht arbeiten oder am Samstag, wenn frei, hab ich leider kein Discord. Ja, das ist aber scheiße, das ist total kontraproduktiv. Weil ich bin eigentlich nur in der Nacht online. Scheiß mich du net auf, ey. Was will denn das? Ah, Discord musst du unbedingt zulegen, Alter. Ah, erscheinen, oder? Au. So, jetzt aber. Das ist schlecht. So, da haben wir nochmal so eine Baustelle da. Kein Discord, alter Falter. So. Wie ist da mit der Schreiberei sonst, die Frau hier? Haufer. Hauferarbeit. Hauferarbeit. Na ja. Alter, das Störgerät, das braucht kein Mensch net. Glaubst du's net, ah? So, nehmen wir die hier. Keiner da. Wo ist der Sturm? Irgendwo ist irgendwie so Gestöberzeugs. Ein Sturmgestöber, dann schreib einmal die Frage, Asterix. Vielleicht kann er helfen. Aber nur vielleicht. Und da pflastert einer. Da wird mal hier auch da jetzt drum. So. Wo ist denn der Sturm hier? Ich lauf irgendwie konträr. Kein Sturm in Sicht. Da ist was. Okay. Da bin ich jetzt hingekommen. Geil. Boah, gefühlt auch noch nicht. Alter, was ist denn das für ein Ding da? Voll das Haufen Scheißzeug hier runter. Ups. So, dann haben wir da. Okay. Ist irgendeine Kirche oder was? Keine Ahnung. Ui, da steht einer, der späht. Immer den Sturm noch. Aber wenn du das brauchst, dann haben's nicht da, gell? Rikers kontrolliert. Ach, jetzt haben wir da. Okay. Schmeißt einmal so ein Ding aufs Gesicht. So. Ist da noch wer? Ah, da hat noch ein paar. Ich hab jetzt keine Zeit, das siehst jetzt, oder? Erst mal den schon mal eine Stunde nicht brauchen. Entweder er oder ich. Nur er. Gesichert. Oh, Weihnachtsmusik. Toll. Von wo kommen sie denn? Ah, da. Atsch. So, hammer noch wen? Ah, da hinten. Schau, schau. Net getroffen. So hab ich jetzt schon zusammengeschossen. So, und nu? Die andere Seit. Ja, is eh klar. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Aber lauft er wie ein Gickerl, der. Wow! Voll eingesprungen. Schlecht, ganz schlecht. So, die gehören zu mir. Gut, dass Friendly Fire ausgenommen is. Na, das sind Mods, also praktisch keine Online-Gegner. Da müssen die in einen anderen, wie soll ich sagen, anderen Bezirk gehen. Da spielst dann Mensch gegen Mensch sozusagen. Und mir klingt das so auch. Das is jetzt schon relativ leicht, weil momentan grad so ein Event am Start is, da wo's dann Waffenschaden so stark aufzieht, wenn du die Stadt hältst oder in Deckung bist. Jetzt hast du fast, sagen wir jetzt, dreifache Gold, was du normal hast. Jetzt fühlt sich das natürlich extrem leicht an. Was, mich am Arsch, du mir? Wo kommst denn du her? Ah, da noch ein paar. Wo einer ist, sind viele. Ah, die haben auf der anderen Seite. Cool. Das ist ein Dicker. Peng, Batsch, Bumm, am Arsch. Wo lauft er denn hin? Staubteufel. Is kaputt. So, nächste hier, selbe Dame. Da war irgendwo so Kisten, glaub ich, zum Aufmachen. Mal schauen, was war da wieder? Oh ja. Oh, da staubt's. Jetzt gehen wir, jetzt geht's los. Seh nix. Oh. Nicht einmal die Wänd gesehen beim Zulaufen, alter Schwede. Wo ist denn der? Ah, der steht hinter der Wand. Der stand hinter der Wand. So. Halt aus, das war die falsche. Wo ist jetzt da nochmal die richtige? Jetzt ist, wo ist die richtige? Haben sie sich wieder angeschleicht. Wieder ein Schlüssel. Ah, da wird schon. Da muss ich noch draufdrücken, oder? Ah, hab ich schon. No. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Und da noch wo? Bin ich sprachlos. Zugangsschlüssel entdeckt. Freilich, aber da kommt irgendwie wenig. Ah, da sind wieder ein paar. War wohl nix mit Anschleichen. Das ist ein Scheiß wieder, oder? Okay, ich seh gar nix. Vier Bedrohungen. Vier Bedrohungen, okay. Manuelle Kontrolle erforderlich. Halt nicht. Halt nicht, mein Freund. Jetzt hab ich freiwillig zwei Schlüssel gekriegt. Das ist komisch. Zuerst kriegst du aber gar nix und dann kommen Schlüssel von allein. Oder irgendwo so depperte Kisten auch noch zum Zersprengen. Da nochmal draufdrücken irgendwo. Ah, erschienen. Und wo? Ah, da. Oh, das ist der Boss. Geil. Oh. Aber wie verhält denn der Ausschau so? Oh, krass, oder? Halt so draufdrückt, ja. Der spinnt ein bissel. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Schönen guten Tag, Bro. Moin, moin. Ah, da ist es drin. Haben wir da ein wenig was in die Luft, Jung. Oh, schau hier. Diamantkörperschlange passt. Braucht man nicht. Aber da war auf der anderen Seite ein anderes Ding. Schwachpunkte finden ist mein Ding. Ja, wie Spinn. Ja, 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 servus. Jo, untertags einmal ausnahmsweise, aber auch grad ein bissel eine Gaudi machen wir nicht, ne? Einfach nur ein bissel Zeit vertreiben. Oh. Das war nicht so schlau. Noch einmal Schlüssel. Da war doch noch irgendwo so ein Kisten. Hätt ich gemeint. Irgendwo da. Bin ich jetzt überhaupt? Ah, da auch nicht. Da laufen sie mir nach schon hin. Ich lauf denen nicht davon. Geht natürlich nicht. Ein Schlüssel. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Lebensfunktionen kritisch. Ha! Der hat mich fertig gemacht. Okay. Dann halt nicht. Jetzt muss ich schnell mal meine Nachricht anhören. So, jetzt geht's wieder. Ja, zum einen, was ist denn da los? Falsche Uhrzeit, ja. Selten, ja, selten der Fall bei mir, aber heut einmal so zur Gaudi. Und zur Entspannung hab ich grad a wenig Zeit. Und so, weiß ich net, was is jetzt da schon wieder? Ha. Scheiß Werbung mal wieder. Oh, is erwischt er net. So, jetzt hab ich 10 Schlüssel gesammelt. Mein Gott. 10 Stück. Wenn die so net so furchtbar fad wären. So, das da, das da. Ich muss noch a bissel die Schlüssel sammeln, damit ich a paar Exos zusammenkrieg, weil ich druck mich halt von der Tag zusammen, so weit wie's geht, gell. Ich mag das net. So, was hammer denn da? Hammer aa noch was? Laufen mer jetzt so hin, is eh wurscht. Werden schon wieder erscheinen, aber die erscheinen ja eh am laufenden Band. Da schau hin. Am Schmatz da vorn schon wieder da, die Teufel. Nur wo? Ah, da. 20 Meter, da schau. Ich hab die falsche Puffen. Warum ich, du? Der stellt sich da in die Ecke und wart, bis was passiert. Ja? Ah, der steht hinter der Tür, oder? Gibt's jetzt net, oder? So was Blödes. Da war jetzt wieder kein Schlüssel mit dabei. Okay, weiter. Sechs bis sieben Mods, ja, genau, das hab ich auch schon mitgekriegt. Dass so viel Mods droppen. Ich muss sagen, ich kann mich aber net beschweren eigentlich. Hab da schon gut was ausgezogen. Sogar Prototyp hab ich gekriegt. Allerdings grad die 50 oder die 60, na, die 50, gell? Mit dem neuen Dings auf Proto. Weil sonst hätt ich's ja gar net. Aber da, guck, das hab ich gekriegt da. Die da, tollwütige T50, ja genau. Allerdings voll scheiße. Aber na ja. Die is von der Kisten gekommen. Und noch ein, zwei Dinger, die hab ich aber dann zerlegt. Aber es is immer grad die eine gekommen, also die T50. Ich renn schon wieder in die falsche Richtung. Ich kann mich nimmer erinnern, wo die Kisten gestanden sind. Hab zwar ein Video drüber gemacht, ich weiß selber nimmer, Alter. Einmal gelaufen oder zweimal. Jetzt, da müsst ich den richtigen Eck anfangen. Ah, da haben wieder zwei, drei so Zipfeln. Hey, der Zipfel steht da oben, das glaubst du ja net. Ja, jetzt aber weg da. Oh, lecki. Wo is er denn? Da is er. Jetzt wird erschossen. So was. So, jetzt. Boom. Jetzt glaub ich mal, da noch ein wenig Eskalation oder irgend sowas. Ah, ich mach jetzt was ganz was anderes. Wo haben wir denn jetzt da? Global Event. Das is auf Dauer einfach fad. Jetzt muss ich mal da hin. Dann muss das Dingsen. Einlösen. Also derzeit, gell, schaut bei mir gar keiner nach, weil ich seltenst um die Zeit online bin. So, jetzt pass auf. Was haben wir jetzt da? Ausstattungsbehälter. Und ein Mod haben wir schon. Zweiter Mod, dritter Mod, Exo, vierter Mod, Schleuder, fünfter Mod, Stapelverteiler, Aufruhr und Exo. Zwei Exo, fünf Mods und der Rest war, ja, eins, zwei, drei, vier, fünf Mods. Coole Schau, gell? Linkes Holster. Aber, mei. Ist jetzt gar nicht so schlecht. Na, eigentlich nicht, gell? Stimmt. Ach, das muss nicht da hin, mein Gott, na. Ich wollte nur noch ein bisschen. Ich wollt ja da her. Und dann möcht ich da hin. Ah, da ist's warm. Bah, richtig kreislig. Eskalieren wir halt einmal ein wenig. Auf vier alleine. Was ist denn das für ein Kasperl da? Eine exotische Container. Etwas. Ja, vier pack ich, glaub ich, nicht. Müssen wir probieren. Schaff ich das? Drei schaff ich. Vielleicht. 300 %. Oh mein Gott. Soll ich's probieren? Mikro, hast du grad Zeit, oder? Darfst du mal ein wenig mit da? Ein weiterer Agent ist jetzt in Ah, merkst du's? Geht doch. Wer ist jetzt da dabei? Mal schauen, wer ist denn da? Heimboil, genau. Dann geht es schon besser. Dann probieren wir das einmal. Ja. Dann machen wir's einmal auf vier. Servus! So. Ah, Alter, das ist die falsche Richtung. Da muss er, ja, genau. Grad wieder in die falsche Richtung, der Zipfelklatscher. Ha, ein Mumpelschmeißer. Geht doch. Dann müssen mer die Kisten aa aufmachen, ja, da is aa ebbes drin. Ah, schau her. Hätt ich's jetzt net aufgemacht, hätt ich's net gekriegt. Nix. Glück muss der Mensch haben. Da is einer. Tschu. Ja, genau. Die haben mer jetzt noch braucht, die Zipfelklatscher, die bleeden. Logisch. Moment. Die hat's jetzt wieder braucht, die Abtrünnigen. Feindliches Blenderglühwürmchen entdeckt. Feindlichen Stecherdrohnen entdeckt. Feindliche Flickersuchermine entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Geil. Eliminiert. Ja. Am Arsch erst. Macht jetzt gar nix, net einmal ein Prototeil. Find ich sehr gut. Die Kraus hollst du jetzt geben, das kannst du in d Haar schmieren, kannst du das in d Haar schmieren. So, ich geh mal nach hinten hin. Schutzschalter entdeckt. Jo, dann ma da weiter. Sehr stark, jo. Hab jetzt nix gsehn, da is gar nix kemma. Oder meinst Zach, ja. Es is, ja. Bleed is das. Gleicher Gedanke. Lauft er denn hin? So, gut. Na, das geht net. Geh du her. Der hat sich wieder verpisst, schau, das so. Der versteckt sich hinter der Wand, die feige Sau. Glaubst du net. Freiwillig auf d'Seiten gange. Unglaublich. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Nieder mehr. Ja, nicht, du Wichser. Da is auch noch irgendwo Kisten, oder? Ah, das war keine Kisten, oder? Nein. Was is da? Da is e Kisten. Genau, oh, da war Brot drin. Ja, ich komm ja schon. Egal. Is da noch eine, wo ich net weiß? Ah, kenn ich net. Sahaja. Noch irgendwo einer, ne? Is net der einzige da, gell? Noch da, mein Schatz? Hallo? Scheiße. Macht euch alle bereit. Da is auch noch e Kisten. Die Lage ist jetzt ernst. Irgendwo gewesen. War nix drin. Sonst, glaub ich, hat er kein müssen. Keine mehr. Mehr, mehr. Do is a noch e Kiste. Do is nix drin. Ne, geht. Kling, kling. Falscher Bom. Möcht denn der hie do? Lebensfunktionen kritisch. Gibt's ja net, oder? Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Alle Mann zur Arena, sofort! Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Brota. Brota. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Versteht ihr? Steht auf und kämpft. Haut ma do das Tier ins Gelege. In der Luft übersteigen Grenzwerte. Braucht's das? Filter versagen. Ja, man sieht ein, eine rauskommen. Ja. Cool. Noch mol eins. Hot sich schon rentiert. Baker's Dozen, sieben Dings ma. Ja, is doch gange so einigermaßen, gell? So. 13:07 Uhr. 23 Tokens. So, jetzt muss ich da noch mal schauen. Mal den noch mal. Jetzt muss ich mal schnell auf die Toilette. Bin gleich wieder da. Halt aus, falsch. Holzenfallen. So, jetzt. Haben wir wieder weiter, oder gesagt. Ah. Hot er einmal bieseln müssen. Einsatz eskalieren. Fünf. Was haben wir vorhin gelaufen? Fünf. Warum jetzt mal sechs? So. Is er net. Whisky Fixer, danke für den Follow. Das ist der Wahnsinn. Wo is er jetzt? Wo is er denn? Geh weiter. Jetzt. Kann schwierig werden. Ein Reh. Schmeiß jetzt da mal so einen Köder hin. Ah, nicht die. Depp. Agent am Boden. Ja, der hat sich angeschleicht. So. Ah, da ist er, Bruder. Die Arena hupft net so umenanner wie e Geißbock, weil das ganze Studio wackelt. Hör auf. Ja, du gar nix, genau, das spür ich. Mal Granatenschlag neben mir rein, wenn du so umenanner hupfst. Ja. Ruhe. Warum sind wir so weit draußen auf Streife? Weil Emmeline das so will. Geh doch zu ihr, wenn es dir nicht passt. A Tiger, a Tiger. A toter Tiger. Da is noch einer. Jetzt. Hey, bravo, ein paar Schuss, hat er gesagt. Haltet die Augen offen. Eins, zwei, drei, vier Schuss. Könnte ja sein. Und das soll helfen, Earl? Tut es nämlich nicht. Halt dein scheiß Maul, bevor ich es dir stopfe. Alle beide Klappe jetzt! Irgendwo ist da noch einer, nein. Proto. Oh mein Gott. Was gibt's jetzt da? Muikami. Beeilung! Weg hier! Von Ihnen aus gibt es keinen direkten Weg ins Hauptgebäude. Vom Flügel aus könnten Sie über einen Umweg Schaut gut aus. zur Quarantänebarrikade nach Westen gehen. Gut, da haben wir noch e Bixen. Zum Aufmachen. Ja, siehst? Hat sich schon wieder rentiert. Ist was drin gewesen. Da, Schleimbeutel. So, jetzt Informationen. Dadam, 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 dadam. Jetzt haben wir da noch mal rechts ein bisschen. Ja, das hat sich wieder rentiert. Siehst du, das waren's jetzt. Cool. Gleich sind Sie an einer Müllverbrennung. Da sind mindestens ein Dutzend Feindziele, aber die rechnen wohl nicht mit Ihnen. Ah, hab ich net erwischt, scheiße. Oh mein Gott. Da meint ma, die nemmen fast keinen Schaden, gell? Das ist brutal. Da ist noch mehr Brutto. Brutto. Das droppt ganz schee, schee, schee. Was haben wir denn da? Waffenschaden, High-End gerollt und der Rest ist scheiße. Aber das da. Scheiße. Wollt net aufheben. Beautiful. Ja, dann zwingen wir's halt. Rentiert sich alles net zum Aufheben. Muss ich da mehr ausmisten, glaub ich, ja. Wo hab ich jetzt da schon wieder alles voll, Alter? Da was vergessen zum Aussortieren. Voll, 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 voll. So ein Haufen Scheiß dabei, oder? Das glaubst du eh net. Reiz. Ah. Aha. Hey! Geil! Für mich? Dankeschön. Gerne immer. Weil das, was ich brauch, muss ich mal umrollen. Wo ist denn der hingerennt? Da rennt auch einer. Wo laufen Sie denn? Oh. Sag da. Haben wir noch einen? Sieht sehr gut aus. Er spielt mit der Pestilenz, weil es alles umhaut. Oder mit der Aufruhr. Die falsche Mumpel. Und jetzt? Schon wieder Proton. Hagelt's a von dene Dinger. Das rentiert sich so richtig für mich. Mal da. Mal schauen. 18 % kritischer Schadenstreffer, Lebensenergie und fast Rüstung voll. Was haben wir? Schleichender Tod, schleichender Tod. Leider noch alle, wenn ich so brauchen kann, gell. Falsche Ding. Ah, falsch da. Da wird's jetzt lustig. Ich will einfach nur so weit wie möglich von hier weg. Vorsicht! Hier sollte man sich besser nicht verletzen. Wer weiß, was für ein Dreck in den... Die Mega-Burner da, die Dinger. Hey, Agent. Danke. Ich kann Ihnen gar nicht sagen, wie viel es mir bedeutet, dass Sie mich gerettet haben. Falls ich Sie nicht mehr sehe, viel Glück. Falls ich Sie nicht mehr sehe, viel Glück, sagt. Gehen wir da noch runter. Ich brauch da mal so eine Mumpelkiste, genau. Da war irgendwo eine. Sonst gängen mir die auch noch aus. Ja, Skal, servus. Ah, da brennt's. So, nach dem Ding, nach dem Durchgang muss ich aufhören. Weil ich da meine Kleine aufwecken muss. Und dann gehen wir ein bissel baden, weil es schon wieder so sauheiß ist draußen. Das, glaub ich, versteht auch jeder, dass ich mich da nicht hinsetze, oder? Aber jetzt hat Mittag, das hat jetzt mal wieder sein müssen. Aber mittlerweile sind's die Leute schon so gewohnt, dass ich mitten in der Nacht da bin, weil ich tatsächlich jetzt halt mehr Zuschauer habe im Livestream, aber es kommt wahrscheinlich auch davon, weil Ferien sind oder so. Oh mein Gott. Ah, bravo. So, oder? Ja. Boah, das mit dem Ding, die sind fies. Die sind fies. Da kommt auch noch einer daher schon, ja. Haben wir's dann? Oder ist da noch? Ah, da ist noch einer. Steht jetzt weit vorn. Einer. Ein Agent braucht Unterstützung. Seien Sie die rechnen garantiert mit ihnen. Ja, was fehlt, da fehlt nix, gell, is komisch. Rennen jetzt hier hin. Is da noch Kisten oben drin? Genau. Was zum Teufel war das? Eine Gruppe Feindziele bewegt sich mit einem Boot an der Ostküste. Sie begleitet eine offenbar unbewaffnete Person. Wenn Emmeline uns entkommt, finden wir sie nicht so einfach wieder. Sie müssen das Boot aufhalten. Ha! Toto. Oh, da müssen wir auch schauen. Fertigkeitsschaden. Finden Sie einen Weg zum Wasser. Das Boot darf nicht losfahren. Is nix drin. Schwere Verwundung entdeckt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, Mist. Agent kampfunfähig. Alle Kröte da oben, glaubst du's net? Da war noch irgendwo einer. Noch einer. Könntet ihr den Feind mal ablenken? So, jetzt aber. Was ist mit diesem Boot los? Hat noch nicht abgelegt. Offenbar tanken die es gerade auf. Große Tanks an beiden Seiten des Bootes. Diese Tanks sind das Primärziel. Was ist mit Emmeline? Ist schon auf dem Boot, sofern sie das wirklich war. Ja. Agent am Boden. Mit seinem Scheißding da oben. Noch jemand für die Gefallenen? Ich komm jetzt dran. Wo ist der? Da oben ist der. Da hinten ist auch einer. Ja, genau, das lässt du bleiben da, gell? Lebensfunktionen kritisch. Gut, dass die en Schnabel net halten, sonst dät ich's gar net mitkriegen, wenn der von der Seite kommt. So. Uah, heiß, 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 heiß. Da noch einer. Noch einer. Ein Agent braucht Unterstützung. So. Halt. Tja. Also. Und jetzt sind wir fertig. Eins, zwei, drei, vier. Nice. Sehr schön. So, das war's dann. Hello, Makromeier. Abo, Like oder Glocke oder immer habt. Ich muss jetzt aufhören, ich muss mei Kleine aufwecken und dann gehen wir zum Baden, weil es nämlich draußen scheißheiß ist. Also in dem Sinne, Dankeschön fürs Zuschauen. Hat's vielleicht beim nächsten Mal wieder dabei. Meine Online-Zeit ist normal in der Nacht. Und ja, morgen wahrscheinlich bin ich auch online, auch wieder im Mittag umeinander. Wieder so für 1,5 Stunden ungefähr. Geht bei mir nicht anders. Ja. In dem Sinne wünsche ich euch was, halt's die Ohren steif, bis zum nächsten Mal. Servus. Ha? Ja, kannst das aufwecken. Ja.